Der New Yorker Fotograf Romeo Aleph hat jüdische Wurzeln. Ein Teil seiner Familie ist in deutschen Konzentrationslagern ermordet worden. Und vor 10 Jahren hat er sich dennoch entschlossen, nach Berlin zu ziehen. Inzwischen besitzt er sogar die deutsche Staatsbürgerschaft. Obwohl Teile seiner Familie skeptisch waren, sagt er, dass er ein anderes Deutschland kennengelernt habe. An Berlin interessiert ihn vor allem der Wandel. Seine Fotos zeigen eine Stadt, die viele Berliner wahrscheinlich so noch nicht kennen. Es regnet und ist saukalt, aber das hat auch einen Vorteil. Die Farben kommen so in der Nacht noch besser raus. Der Fotograf Romeo Aleph hat an dieser Stelle eines seiner Lieblingsbilder gemacht. Die Baugrube, aus der die Eastside Mall in Friedrichshain förmlich herausgewachsen ist. Als ich damals das Foto gemacht habe, ja selbst jetzt wandelt sich Berlin ständig. Als ich vor 9 Jahren in der Stadt angekommen bin, habe ich so viele Veränderungen gesehen. So wie mein eigener Kiez hier in Friedrichshain gentrifiziert wurde, Malls überall aus dem Boden schießen, kommt es mir fast vor, als wäre die Stadt eine riesige Baustelle. Dazu passt auch das Bahngelände an der Warschauer Brücke, an dessen Rändern sich die Stadtlandschaft ständig verändert. I'm a rolling stone, all alone and lonely. There's a certain beauty at night and a certain quietness. Es gibt eine ganz bestimmte Schönheit nachts und eine ganz bestimmte Ruhe. Gerade banale Orte, bei denen niemand auf die Idee käme, sie zu fotografieren, die entfalten mitten in der Nacht eine besondere Anziehungskraft. Und ich finde diese Orte besonders spannend, wenn sie leer sind und alle nach Hause gegangen sind. Ich mache gerne Bilder von Orten, bei denen man nicht unbedingt versteht, dass sie in Berlin aufgenommen wurden. Sie könnten überall gemacht worden sein. Wie diese Autowaschanlage. Romeo Alephs Bilder zeigen ein nächtliches Berlin, das so wohl bisher kaum jemand gesehen hat. Der Fotograf, dessen Wurzeln über den halben Globus verteilt sind, Europa, Nahe Osten und USA, beschäftigt sich stark mit dem Begriff Heimat. Heimat wird immer etwas sein, das ich suchen werde, aber langsam glaube ich, dass ich nie eine Heimat finden werde. Lange habe ich gedacht, es gibt einen Ort, an dem ich mich wirklich zu Hause fühlen könnte, aber jetzt glaube ich, dass das eine Illusion ist. But for myself, I feel like home is something very elusive. Und so wird Romeo Aleph's nächtliche Suche wahrscheinlich einfach weitergehen, bis er genug Material hat für sein nächstes Buch.